Nicht rechnen, sondern siegen, hieß es für Union Berlin. Zu Gast im Stadion an der alten Försterei Paderborn. Im Tor von Paderborn, Leopold Zingerle, der bekam in der ersten Hälfte viel zu tun, musste sogar hinter sich greifen. Schlotterbeck jubelt, aber es war ein Eigentor. Ben Zulinski, langer Ball von Christopher Trimmel. Und vom Hinterkopf, unhaltbar in den Kasten von Zingerle, 1-0 Union. Und vom Hinterkopf, unhaltbar in den Kasten von Zingerle, 1-0 Union.